Song. Ja, ich glaube, da tue ich erstmal eins. Liebes Publikum, auch Valentin wird zur Musik fliegen, bei uns heute Abend in der Show. Und zeigt uns diese wunderschöne Bücker Jungmeister mit dem tollen Sternmotor. Ich sag, the stage is yours, Valentin Semler. So, das rote iPhone wurde wieder gefunden und abgegeben. Im Moment nur ein Angebot, ein Hausschlüssel. Ja, das sind ungefähr 30 cm zwischen Flächenende und Piste. Ich glaube, da habe ich nicht so viel versprochen. Bücker Jungmeister. Ja, jetzt sieht man hier die Leute schön. Up in the clouds, our jealous knowing we found something so loud of the ordinary. You got me kissing the crowd, sanctuary. Jetzt kommt eine absolut atemberaubende Figur. Und zwar ein sehr tiefer Rollkreis hier über unser Feld. Absolut in Perfektion. Applaus, was die definitiv verdient. Gibt's was Schöneres als so ein Sternmotor zuzuhören und den Valentin zuzuschauen, wie uns hier absolut durch diese Luftfuhren atemberaubend tiefer Höhe präsentiert und das in diesem Licht, in diesem Abendlicht hier. Valentin Semler, liebes Publikum. Ja, und das sieht hier nach der Laune aus.
Valentin Semler ins Publikum.